What the fuck? Also pass auf, ich habe mal irgendwann im Stream mal erwähnt, dass ich irgendwie ich dachte, ich mache jetzt ein relatable Statement, aber es war nicht so relatable. Ich meinte so, immer wenn ich irgendwie lande bei Flugzeugen, dann meistens penne ich dann und dann wache ich so auf und hab halt so, ich sag mal, ich bin dann bricked up. Verstehst du, wie ich meine? Und dann hat der Chat so gesagt, Chat hat halt dann so gesagt, dass quasi ich jetzt auf Flugzeuge stehe und seitdem ist es dieser Insider.